Hallo, ich bin Immanuel von Evernest. Wir sind heute in Charlottenburg in der wunderbaren Kantstraße, dem wahrscheinlich besten Ort für richtig gutes Essen. Und wir schauen uns heute ein richtig tolles Dachgeschoss an. Kommt mal mit rauf. Also ich finde, es ist schon eine sehr geile Wohnung. Deswegen meld dich, wir besichtigen und ansonsten bleibe ich einfach hier.